So, Servus, Grüezi und Hallo. Ein neues Bild für Division 2, Eliteschutz-Kopfgeldbild. Einfach zum Bauen, für Anfänger, denk ich, am interessantesten. Ich zeig euch jetzt, wie und wo's und wie's funktioniert. Da. Als Erstes haben wir die Spezialisierung Armbrust, der Überlebensexperte. Dann haben wir die Scorpio. Dann haben wir Schön, Sie zu sehen. Ja, müssen Sie was anfertigen? Da kann eigentlich jeder nehmen, was er will bei den Waffen. Austauschen dann. Ja. Ich hab jetzt da die Scheißegal drin. Wegen der doppelten Rüstung. Maske, Katharsis, ja. Es ist so. Bei dem Build ist jeder Mod Schutz vor Elite-Gegner. Die gibt's jetzt zum Kaufen beim Clanhändler, die 12er, drum hab ich gesagt, sieben Mods kaufen, weil wenn jetzt einer die Katharsis nicht hat, dann haut er die Abgekühlt rein und da braucht man zwei Mods. Dann müsste er auch oben vielleicht wechseln auf Minigun. Dann kommt er auch wieder auf die Werte von 80 % Schutz vor Elite. Natürlich macht das Ding jetzt nicht den Damage, drum hab ich die Katharsis gewählt, pusht den Damage und drum hab ich die Scheißegal für Schrotflinte, weil ich einfach sehr gern mit der Scorpio spiel. So, und macht auch bei Kopfgeldern Sinn, da die Scorpio ja das Talent hat, wie heißt jetzt das nochmal? Der siebte Schuss, das Ziel nimmt zusätzlich 20 % Schaden, egal welchen Ursprungs, ist aber sehr gut. Ja. Die haut schon gescheit nei. Ja, was hab ich denn sonst noch drin? So, Belstone Armory, Rüstungsregeneration, Gefahrenschutz. Ja, das ist der perfekte Blutsauger. Wenn's einen umhaut, kriegt man nochmal zusätzlich 12 % Rüstung dazu. Im Grunde kann a jeder nehmen, was er will. Drei improvisierten Teile plus, ja, Brust und Rucksack. Es sollten halt immer sechs Mod drin sein für Elite-Schutz. Ich hab's jetzt einmal so gebaut, komm am besten damit klar. Ich hab dann als Pistole noch drin die TDI-Card, wegen dem Fertigkeitsrang. Jetzt, wenn irgendwas weit weg ist, dann spiel ich mit der Stürmerdrohne und geh auf Pistole, dann hab ich Fertigkeitsrang in dem Fall 1, weil sonst ist nix drin. Also, wie gesagt, das kann jeder umstellen, so wie er's braucht. Und ich denk, als Unterstützerbuild, ja, das auch möglich. Da wär dann, wo ist denn der Späher? Da, wenn man den Späher dann hernimmt als Brust, dann kann man seine Kumpels oder Mitstreiter nochmal extra schützen, weil, wenn man's sieht, kriegen die Verbündeten 20 Sekunden lang 50 % ihrer Rüstung. Ja, und da wir 1,7 Millionen haben, spüren das die anderen doch sehr. Ich hab jetzt da dann noch einen Wiederbeleber drin. Ja, nicht so zum Brauchen, weil man wahrscheinlich eh nicht so oft umfallen wird mit dem Build. Ja, dann hupfen wir mal, wo haben wir Kopfgeld. Schauen wir mal, ob er dann was reißt mit dem Ding, jetzt wenn's nicht hinhaut. Live. Also, wie gesagt, ich bin nicht der große Erklärer, aber es hat ja jeder gesehen, um was das geht. Ja, genau, für die neuen, die improvisierten Teile. Falsche Richtung. Die improvisierten Teile kriegt man da. Meinetwegen jetzt Handschuhe. Dann müsste man ganz nach unten, soweit ich weiß. So. Und ganz nach unten ist improvisierte Handschuhe. Natürlich muss ma zuerscht alles erledigen, dass des aa freigeschaltet wird, aber wenn's dann freigeschaltet is, da kriegt ma die improvisierten Teile. Einfach herstellen und dann so lang herstellen, bis ma's gewünscht hat. Droppen natürlich immer komplett, ja, die Regenbogenfarben, ne? Net immer, aber ja, wie gesagt, e paar Mal herstellen und dass ma dann des Richtige kriegt, was ma haben will. So funktioniert des. So kemmen ma dann praktisch zu unsere drei improvisierten Teile. Mit so die Werte, was hab ich jetzt da? 44 Chance, 103 Schaden durch. Is so net schlecht, 12 % Rüstungsschaden hab ich. Ja, 20 % auf durchgeführte Reparaturen, zwecks der Spezialisierung. Ja, Gefahrenschutz haben ma aa e bissel was. So schlecht is des Ding jetzt net. Ja, und des haben ma am anderen Ende. Super. Agent braucht Verstärkung. Wer hat noch Munition über? Ich versuch's von hinten. Das Ding macht unbedingt 10 Damage. Der kann mir aber aa net wirklich was. Genau, was er verdient hat. Keiner mehr übrig. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. Ah, net schlecht. Aufpassen müssen natürlich auf den Oben. Bei dem anderen noch. Was ist er? Noch übersehen. Wo is denn der? Hä? Jetzt schon wieder. Hallo? Da is er. Versteckt sich das. Genau, Schild natürlich aktivieren. Das is ja gar net fertig. Ziel gesichtet, Sheriff. Dann der Wiederbeleber draußen, ich hab aa noch die ganzen Direktiven noch net nach. Vorführeffekt. Natürlich spielen mer des mit Schild. Des halt natürlich aa brutal was aus. Ich weiß net, warum dass ich so rundum drin hab. Geht aa zum Spielen. Schild. Mal den do. Kreuzfahrerschild. Hat den Effekt, dass sich die Katharsis schneller aufbaut. Und den braucht mer eigentlich net. Do tan mer dann do die Drohne rein. Hey, Cooldown. Hier. Haben mer's doch. Also. Ja. Des is ja wieder der schönste hier. Des vielleicht aa noch so, vielleicht früher waren, aber dann hat mer halt net so viel Schutz bei Elite-Gegner. Aber mer könnte Waffen. Aber so, denk ich, können aa manche die heroischen Kopfgelder leichter meistern. Weil mer die doch sehr variabel des abstimmen kann, was mer selber do hat. Dementsprechend die Waffe, die, glaub ich, gut Gegner stoppt und dann umhaut. Wo is denn der? Aber immer aufpassen auf die roten und auf die lila. Da hat man extra Schutz, weil die haut sich trotzdem weg. Wieder. Ja, schon aufpassen, weil das war zu einfach. Sie haben eine Einladung in die Gruppe eines anderen Agents erhalten. Jetzt hab ich dich, Agent! Feindlichen Drohnenstock entdeckt. Jo, des war's mit dem Kopfgeld. Haben wir wieder den 15-Striche-Bug drin. Möchten jetzt wer? Ja, das war's mal mit dem Punkt. Unverwundbar is ma net, aber das erleichtert die Sache ungemein. Warte mal. Finale. Finale. Wow. So, also praktisch so. Gut. Spezialisierung, Lebensexperte, Scorpio. Sleipnir. Hab ich da als LMG drin. Dann mit Drohne und mit Schild. Wobei, das Schild wieder net. Dumm hat's ma das so schnell weggehauen. Unglaublich. Ich hab meine Mods vergessen. Schild is dann auf Rang 5. Sollte eigentlich 6 sei. Muss ma sehen. Ich hab da wahrscheinlich den Handschuh da net als Sechser gekriegt. Aber so viel dazu. Also müsste doch reichen, dass ma's nachbauen kann. In dem Sinne, viel Spaß und habe die Ehre, bis zum nächsten Mal. Ich hoff, das war ein bissel ein gutes Beutel für euch. Servus.